Hallo zusammen, das ist nochmal der Janschi und ja, ich kann nur noch kurz etwas sagen. Das Intro habe ich gemacht. Dort, wo ich eigentlich Intros mache, mein Kanal ist in der Videobeschreibung. Ich mache auch Call of Duty Videos. Und ja, es wird noch, also wir haben ja in letzter Zeit mega wenig Videos gemacht und es wird in nächster Zeit wieder mehr Videos kommen. Wahrscheinlich auch als Triple Commentary. Das heißt, mit drei Leuten. Der eine heißt Orhan, nennt sich dann Multitrutham. Der andere ist eben der Top Gun und ich. Und ja, wir spielen dann zusammen und wir schauen mal, wie es rauskommt, ob es gut ist. Und ja, ich hoffe, euch wird es gefallen. Noch viel Spaß mit dem Video. Und vielleicht könnt ihr ja mal abonnieren, dass ihr eben neues Zeug seht. Das sollte jetzt keine Einschleimung werden oder so. Das sollte euch nur erinnern, dass wir hure geil sind. Nein. Ja, würde mich mal sehr freuen. Dann sehen wir auch, dass uns jemand zuschaut und dass wir nicht so allein sind. Nein. Ja, danke fürs Zuschauen. Oder nein. Noch viel Spaß beim Zuschauen und bis in einer Sekunde. Ciao. Okay. Dieses Video wird Ihnen präsentiert von Kaktus herunterfallen auf den Boden. Oh! Holy fuck! Kaktus! Tada! Salut zusammen! Da ist der Tupkun. Nein, schon nicht. Ey, nein, hör auf. Wir machen eine kleine Challenge, sozusagen. Wer schneller in 15 Minuten ein Haus kann bauen kann. Ja, genau. Wer ein schönes Haus kann bauen in 15 Minuten. Das sind unsere Plätze. Er hat so viel gewählt, also man hat selber dürfen bestimmen. Und ich habe so viel. Aber man muss es auch einhalten. Ja. Okay, bist du bereit? Bist du bereit? Also meine Materialien seht ihr da unten. Schwert habe ich nur gegen Monsters und so. Ja, es ist nicht viel. Also sonst nehme ich schon noch, wenn ich etwas brauche. Ah, ich wüsste ja etwas, was ich jetzt gerade brauchen könnte. Ja, das kommt eigentlich nicht so drauf an. Ja, okay, also es ist nur Umriss, nichts anderes. Und ja, wenn wir anfangen. Ich stoppe gerade die Zeit, okay? Okay. 3, 2, 1, go! Welcome to Central Bay. 2, 3, 4. Wie sind wir auf die Idee gekommen? Weiß nicht, das ist du vorgeschlagen. Oh. Ja. Weiß ich nicht. Aber nicht abschauen. Nein. Ah, was es für ein Haus ist oder Haus ist oder muss es das sein? Was? Ja, sein oder kann es drauf? Das kann alles sein. Ein Haus, ein Schloss oder eine Villa. Scheiße, ich bin langsam im Bauen, aber ja. Also wir haben schon 2 Minuten verbraucht für das. Also ich habe meine Taktik, ich mache zuerst Umriss, nachher Fenster, weil ja, da kann ich mir besser vorstellen und so. Ja. Ah, ich habe auch keine Ahnung, was ich für ein. Come on, ladies, let's get naughty. Ich habe jetzt einfach mal so. Come on, girls, here comes the daddy. Was hinten dran vom Turm ist halt nicht. Wie? Hinten dran vom Turm ist halt. Was? Was innen vom Turm ist. Das kommt nicht drauf an. Es kommt eigentlich nur aufs Modell drauf an. Also Stöcke müssen schon sein, also der Boden vom zweiten und vom dritten Stock oder so. Aber nicht so wie Bücherregal und Stühle und so. Das muss nicht dran sein. Also muss nicht. Und schon. 3 Minuten haben wir schon. Welcome to Saint-Tropez. London, work it out. New York, work it Also eben zum Beispiel den Fluss zählt wahrscheinlich schon. Also ich glaube, wir lassen das Publikum entscheiden, oder? Ja, Publikum. voll. Aber überhaupt ein paar Zuschauer drin. Ja, schon. Also seit jetzt haben wir bei ein paar Videos, die wir gebaut haben, und so, oh fuck, das haben wir jetzt gerade 3 Sekunden gekostet. Nein. Bis jetzt haben wir so bei Videos so 300 Aufrufe und bei einem, den ich gemacht habe, selber, ist How to Make Own Items, habe ich 1300 Aufrufe. Was ich richtig geil finde. Einfach das lustig. Wie? Hallo? Was ist, Tibor? Ja, wir jetzt. Ja. Ich habe keine Ahnung, was er will sagen. Deutsche Sprache ist schwere Sprache. Ich muss jetzt kurz nochmal ausmassen. 1, 2, 3, 6. Oh, der vergiss es. Ai! Ja. Was musst du sagen zum zweiten und dritten? Wäre schon noch geil. Zum Umschauen. 4, 5, 6. Scheiße. Fuck! Weißt du, das ist auch so geil. Also wir haben jetzt 5 Minuten verbraucht. Und ja, es ist halt geil, so noch im Stress ein Haus zu bauen, das einigermaßen schön ist. Versucht das selber, wenn ihr es besser könnt. Also ich glaube schon, dass ihr es besser könnt. So, Tibi? Ja. Machen wir kurzen Stopp, um die beiden schauen. Ja. Okay, 6 Minuten haben wir jetzt. Jetzt mache ich kurz einen Stopp und dann gehe ich zu dir rüber go filmen. Also er hat schon so viel. Schönes Flüsschen nebendran. Okay, ist ziemlich scheiße. Okay, sehr schön, sehr bequem. Okay, weiter Nachher noch geht's. Also wir haben nur eine Minute verloren. Wie bitte? Tag machen schnell. Zählt das auch zu der Zeit? Was? Egal. Lichter sollten auch reinkommen, oder? Lichter? Nein. Lichter sind nicht so wichtig. Am Schluss vom Video kommen wir 20 Endermans und nehmen da uns das ganze Haus auseinander, genau. Ja, und jetzt ist auch noch ein schönes Schaf in meiner Wohnung. Uhu. Ah, scheiße. Oh, fuck. Mit Fälle. So. Da. Und scheiße. Ja, jetzt. Also ich habe eh schon gewonnen. Ah ja. Ah Mann, wir müssen mehr schnurren. Ich glaube, das ist schon langweilig für sie. So. Ganz immer, wenn ich raus. Ey Alter, schnurr mal ins Mikrofon, nicht irgendwie zu dem Hund. Man hört dich nämlich fast nicht. Wenn du bei Teamspeak unter Optionen gehst, dann kannst du dort einstellen, andauernd Aufnahme. Ah ja, und ich muss dich eh lauter machen. Kurz. Sag mal etwas. Hallo. Hallo. Okay, schön. Du kriegst Echo? Ja, aber nicht so viel. Ja, aber nicht so viel. Ja, weißt du, sonst hört man dich nicht in der Aufnahme. Oh fuck. Verkackt. Nein, also nicht ganz so. Schon 9 Minuten vorbei, gell? Alter, schon 9 Minuten! Alter, schon 9 Minuten. Ja, sollten wir nochmal 5 Minuten dranhängen? Weil also für mich scheint es, das geht verdammt schnell vorbei. Okay? Was? Was? Wir hängen einfach nochmal 5 Minuten dran. Viertelstunde. Viertelstunde. Was? Viertelstunde. Viertelstunde. Ah, mach die ganze Zeit auf Sprechdingsaufnahme. Sonst hört man dich nicht. Jetzt muss ich da kurz schauen. Oh, Scheiße. Am irgendwie nicht. Wie? Am ich jetzt irgendwie. Oh Scheiße, ich glaube, das sieht man. Oh, fuck, voll. Und das ist so überall, was innen ist. Ja, okay, es wären nur die zwei. Okay, wir sind hure ruhig, aber ja. Wir sind einfach mega konzentriert, glaube ich. Ich bin noch nie so konzentriert und einfach nur noch dran am Häuser bauen. Nein. So. Es laggt ein bisschen bei mir, das ist auch noch das Problem. Hallo? Nur da? Tibor? Warte, ich muss es schon mit. Warte, ich muss es schon mit. Also, ich muss warten. Oder, oder? Oder, oder? Was? Hast du gesagt, kann man es machen? Hast du gesagt, kann man es machen? Wie? Nein, das mit dem. Nein, das mit dem. Gesundheit. Bitte. Aha, du gehst bei Teamspeak auf Einstellungen, nachher auf Optionen, und nachher auf Sound und nachher... Optionen, die Einstellungen. Die Einstellungen. Ja eben, zuerst auf Einstellungen, dann Optionen. Es gibt ja keine Optionen, es gibt ja keine Optionen. Dann drückst du Alt und dann P. Und dort gehst du dann auf Aufnahme und rechts dann gibt es so drei Punkte, wo steht Post to Talk, Dauersenden oder Sprachaktivierung. Und dann machst du auf Dauersenden. Und nichts. Welcome to Central Bay. Bist du noch da? Ja. Bist du noch am Leben? So, ich bin im Fall gleich fertig. Also wir haben jetzt 15 Minuten, aber ich glaube, wir können da 20 machen, oder? Wenn wir 20 machen? Nice. Ja. Ja. Oh. So. So. Welcome to Central Bay. Oh, yeah. We make money, money we spending. Get mad honey, swimming in women, imported linen, Egyptian cotton. The party just started, the party ain't stopping. Keep shit popping, popping these bottles. Haters keep hating, fucking these models. So much money like we own the lotto. Pull up to a club in a white Murcielago. It don't make dollars, it don't make sense. It don't make you rich, it don't mean shit, shit. We the shit. I mean, how much better can it get? Harleys, Maseratis, Gelatos. We make too much dough, and we spend it all day. Welcome to Central Bay. Oh, Tibi? Ja. Oh, ein paar Minuten, gell? Make some noise for the one and only Mr. Black Star. Come on, ladies, let's get naughty. Come on, girls, here comes the daddy. So, jetzt Zeit setzen. Welcome to Central Bay. London, work it out. Oh, Scheiße. Work it out. Madrid, Nicht mehr lang, gell? Ja, ich weiß. work it out. San Ja, ich weiß. Francisco, work it out. Detroit, work it out. Chicago, work it out. Ibiza, work it out. Nachher könnt ihr dann in die Kommentare schreiben, wer besser war. Wir schauen beide Häuser komplett an. Ohne Inneneinrichtung, aber schon Boden und so. Ja. Und ich glaube, ich würde es verlieren. Dann innen sieht man so scheiße schrecklich aus. Okay, ich mache jetzt einfach den Boden nicht. Holy fuck. Diese studiert gerade in Tann. Tibor. Ja? Diese studiert gerade in Tann. Nein. Nein. Weil das macht Ja, er noch. geschafft ist. Ja, geschafft ist. Macht er noch. Der Tibor. Also ich finde jetzt wieder. Also ich finde jetzt wieder. Ja. Ja. Sagen wir noch. Und ich glaube, ich habe es nicht einmal symmetrisch gemacht. What the fuck? Ah doch. Puh. London, work it out. New York, work it out. Madrid, work it out. LA, work it out. San Francisco, work it out. Detroit, work it out. Ja, Schaf, geh aus meiner Wohnung. Ibiza, Oder willst du work mein it out. Haustierli sein? Sag mir, wann du könntest aufhören. Ja. Ja, einfach. Ja, einfach. Können wir jetzt aufhören? Hä? Hallo? Ja, drinnen. Ja, Aha. drinnen. Ja, easy. Ich rede jetzt gar nicht aus Absicht so langsam. Und wie gesagt, wir spielen mit dem Creative Modus. Und ja. Nein. Okay. Ey, wir überschreiten die Zeit einfach. Also nein, Tibor, du musst dich schämen. Ach so, ja. Ach so, ja. Alter. Alter. Du auch. Aber ich muss nur noch Fenster reinmachen. Respektiert. Dann brauche ich erst noch zu viel. Ich bin verdammt retarded, Mann. Oh, ich bin fertig. Oh, ich bin fertig. Ich noch nicht ganz, aber... Okay, machen wir einfach so. Gut. Wenn wir das Haus wollen wir zuerst besichtigen, machen wir Zufall. 3, 2, 1... Wo schaue ich an? Da geschieht Wildnis raus. Oh, okay, nochmal. 3, 2, 1... Okay, mies. Ah, fuck. Ja, okay. Wie findest du es? Ja, okay, ich habe gesagt, auf die Innengestaltung kann okay, ich habe gesagt, auf die Innengestaltung kann zählen. Balkon ist geil. Balkon ist geil. Und von außen her? Einfach so? Von der Seite habe ich eben die unteren Fenster nicht eingebaut. Das finde ich ein bisschen schäbig. Ja, schlussendlich. Ja, schlussendlich. Okay, jetzt noch dies. Eingang. Sehr schön. Wow. Oh, da. Oh, da. Oh, scheiße. Okay. Okay, schreibt in die Kommentare, wer gewonnen hat. Und ja, dann sehen wir uns nächstes Mal. Ciao!